Hallo Leute und ganz herzlich willkommen zu einem weiteren Star Stable Video. In diesem Video werde ich mir vier Pferde kaufen. Wie einige von euch vielleicht wissen, ich schreibe Bücher, also Geschichten, bisweilen eine Geschichte verteilt auf mehrere Bände. Und da gibt es vier Hauptfiguren. Unter anderem, ja, und von allen vier habe ich einen Star Stable Account. Und für jede Figur gibt es ein extrem passendes Pferd. Und dieses werde ich jetzt auf jedem Account kaufen. Also zum Beispiel jetzt bei diesem Account ein anderes und also da habe ich nämlich vor, einen Appaloosa zu kaufen, beim anderen wird es ein Lipizzaner und bei den anderen beiden zwei Andalusier, die magischen, die heute rausgekommen sind. Und ja, dann let's go, würde ich sagen. Und auf zur Starshine Ranch. Übrigens, ich muss mich entschuldigen, dass kein Winter-Update-Video kommt, weil ich hatte heute einfach keine Energie für ein Video, aber ich wollte unbedingt das Event spielen. Also habe ich mich halt fürs Spielen entschieden und nicht für den Video. Und heute kam übrigens neben Star Stable auch ein sehr großes Update in einem anderen Spiel raus, das ich spiele. Und da war das Update halt zuerst da, vor Star Stable. Und ja. Und das hatte Priorität. Also von dem her. Gut, und das wäre dieser schöne Appaloosa. Mit genau diesem, obwohl. Nee, diese Mähne. Dieser Mähne, der Appaloosa mit dieser Mähne, genau, ja, Deutsch, schwere Sprache. Genau, und du wärst ganz einfach Magma und Nugget. Ganz einfach Magma Nugget, weil da steckt ein echter Name drin. Der Name von meinem Hauptcharakter. Du bist ein erwachsener Hengst, so wie alle anderen, die ich heute kaufe. Und ja, dann würde ich sagen, ist Magma Nugget bereits gekauft. Und ich habe auf allen Accounts mehr oder weniger genug Starcoins und das eignet sich gerade perfekt. Hallo Magma Nugget. Hi. Gut, dich reiten wir jetzt. Ausrüstung lasse ich mal. Vielleicht ein anderes Outfit. Mal schauen. So, ich habe jetzt einfach schnell etwas zusammengewürfelt. Und es sieht so, naja, aus. Also besser als nichts. Gut, dann wäre das mit diesem Account gemacht. Dann geht's ab zum nächsten. Okay, Moment, warum habe ich so grüne Haare? Hallo? Ja, ich habe jetzt angeblich meine Haare im Spiel gefärbt. Wir sind da jetzt auf Hinaus Summerhill unterwegs. Das ist der Account einer meiner Charakter. Von meinen vier Hauptfiguren. Aber ich sage jetzt auch keinen Namen. Weil, naja, ich habe Angst, dass das jemand nachschaut oder so und dann übernimmt und nachmacht oder meine Ideen stiehlt. Und ja, deshalb wird dieses Pferd, das ich kaufe, das Sonnenpferd, einfach nur Summerhill heißen, so wie mein Nachname da im Spiel. Ganz einfach. So. Ja, ich würde jetzt gerne, danke, nicht. Ich würde jetzt gerne zum Pferd. Darf ich das? So, das hier ist es Soul. Dann kaufen wir den schönen und nennen ihn Summerhill. So. Erwachsener Hengst, so wie die anderen auch. Und ja, dann würde ich sagen, das ging jetzt wieder sehr schnell. Und Summerhill ist gekauft. Summer, ja, gut. Hallo Summer. Oh mein Gott, das sieht so schlimm aus mit den Haaren. Was soll denn das? Hab ich einen Greenscreen in meinen Haaren oder wie? Gut, dann reiten wir dich jetzt mal. Das Outfit lasse ich so, irgendwie passt es perfekt dazu. Gut, und dann ab zum zweitletzten Account, also zum dritten. Okay, da werde ich mir das Mondpferd kaufen. Nämlich das Mani. Und ja, perfekt für diesen Account. Und es wird Spaceborne heißen, so wie auf meinem Hauptaccount. Oh. Ich merke gerade, ich habe zu wenig Starcoins. Ach Mist. 200 Starcoins, was soll denn das? Okay, ich bin gleich wieder da. Gut, hätten wir dieses Problem auch gelöst, weil dieses Pferd muss auf diesen Account. Genau, ich finde den so schön. Es ist mein lieblingsmagisches Pferd bisher, weil es sieht einfach aus wie ein Sternenhimmel, wie eine Galaxie. Und deshalb nenne ich dich jetzt Spaceborn. Genauso wie dieser Account, du bist ein erwachsener Hengst wie die anderen. Genau, da würde ich sagen, Spaceborn ist gekauft. Hallo Spaceborn, willkommen auf diesem Account. Hello. Oh, wie süß. Okay, und dann geht's ab auf den letzten Account. Das wäre dann mein Hauptaccount, weil auf dem anderen bin ich noch nicht so weit, dass ich mir dieses Pferd holen kann. Weil da bin ich erst Level 5, glaube ich, und ich brauche dafür Level 12. Genau, und deshalb werde ich mir dieses Pferd auf meinem Hauptaccount holen, weil ich es dort sowieso möchte. Und let's go! Okay, für das nächste Pferd gehen wir zum Jorvik-Stall. Weil da stehen sie nämlich. Nämlich die Lipizzaner. Genau den da. Ich glaube, es ist ein Fliegenschimmel oder so. Bitte korrigiert mich, wenn ich da falsch liege. Ich kenne mich mit Pferdefellfarben überhaupt nicht aus. Genau, ich möchte genau den, so wie er da ist. Ich habe mich nicht entscheiden können zwischen dem Rappen und dem einen Schimmel. Wenn denn der hier, aber die sind eben, wie gesagt, ab Level 12 verfügbar. Und ja, ich weiß schon, wie ich den nenne, nämlich Nova und Co. Novako. Ja. Genau, weil es hat da zwei Dinge drin, unter anderem ein Name und ein normales Wort. Und ja, du wirst auch ein erwachsener Hengst. Und dann würde ich sagen, Novako ist gekauft. Ah toll, ich wollte ihn schon die ganze Zeit und jetzt habe ich ihn. Hallo Novako. Hello. Oh, dich reite ich jetzt. Oh, wie süß. Der ist so schön. Und er passt perfekt in den Schnee. Oh, wie toll. Gut, dann stelle ich mal alle Accounts zusammen. Ich bin, glaube ich, auf dem falschen Server. Aber das ändere ich gleich. Und ja, und dann sehen wir uns gleich wieder. Gut, da hätten wir alle vier beisammen. Es sieht echt toll aus. Also wir haben Novako, Magma Nugget, Summerhill und Spaceborn. Auf meinen vier Accounts biszuweilen. Naja, das ist mein Hauptaccount, weil auf dem anderen kann ich mir den Lipizzaner noch nicht leisten. Und ja, das wären die vier vereint. Als Pferdeform. Gut, dann würde ich sagen, wäre es das für heute gewesen. Ein spontaner Pferdekauf auf vier verschiedenen Accounts, plus alle am Schluss noch vereint. Genau, fragt mich nicht, warum ich auf vier Geräten gleichzeitig spielen kann. Fragt mich bitte nicht. Genau. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Ich konnte euch ein bisschen unterhalten und so. Und ja, dann sehen wir uns im nächsten Video. Was auch immer ich dann machen werde. Und bis dann. Ciao, ciao.